Villach fährt ab. Bitte einsteigen. Vorsicht, Türen schließen automatisch. Wir wünschen eine gute Reise mit den österreichischen Bundesbahnen. Gleis 4, bitte Vorsicht. Der Zug fährt ab. Lok von Gleis 101 nach Gleis 2. Jawohl, hab verstanden. Aus dem BW nach Gleis 1. Wir haben frei, kann's kommen. Noch 3 Längen. Noch 2.